Geiles sehen? Dann check mal das Spiel hier. Die Leute von Hope County haben etwas Besseres verdient. Edens Geld hat ja nur Chaos gestiftet. Boah. Das Spiel ist Ich bin Superman, ich habe einen Röntgenblick, ich kann durch Wand durchschauen. Jetzt holen wir uns alles zurück. Heftig. Ja, und damit würde ich sagen, alle zusammen und willkommen bei einer neuen Runde Far Cry 5 mit mir, dem Green Jay. Ja. Oh, mein Rücken juckt. Warum? Ich kann dir gar nicht Ich glaube, mich hat die Mucke in den Rücken gestochen. losgeworden bist. So, gut. Also. Bitte mal kurz zu. Nein. Zu viel, zu viel, zu viel. Hey, was geht? Ah, die gehört zu mir. Ach so. Und wir sind auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Plündern. Yay. Dankeschön. Diese Stadt nicht wieder in die falschen Hände. Was hast du zu hast melden? vielleicht Nerven, so in die Stadt zu marschieren. Ohne Scheiß. Die meisten werfen nur einen Blick auf Edens Gate und wenden sich ab. Die anderen lernen eine harte Lektion. Mein Dad war einer der Ersten, der sich gegen sie stellte. Jedes Mal, wenn Peggies kamen und Streit gesucht haben, sprang Dad in seinen Truck und hat sie aus der Stadt gejagt. Er liebte diesen Truck. Er nannte ihn Witwenmacher. Und diese Wichser haben ihn eine Woche vor seinem Tod gestohlen. Scheiße. Willst du die Sekte richtig sauer machen? Dann hol mir den Witwenmacher zurück. Haben wir Sag letztes der Mal schon Sekte, dass gemacht. wir nicht so leicht einknicken. Gib den Leuten hier einen Grund zum Feiern. Er wird bei einem Getreideheber östlich von hier scharf bewacht. Aber ich glaube, du bist für den Job bestens geeignet. Aha, logisch. Wer sonst? Ja. Tausend Dank. Held, hier drüben. Kannst du mir helfen? Kann ich, prinzipiell. Aber du bist da so schön, dein Rüebli. Wow. Hey, du da, in der Küche. Oh, der macht ja voll die Magie. Ma hat mir das Jagen beigebracht, als ich 9 war. Wow. Und weg ist es. Hörst du mir bitte mal kurz zu? Nein, ich find's viel interessanter, dir zuzuschauen. Aha. Okay, geil, geil. Nochmal durch. Okay, und bam, weg ist sie. Einfach weg. Ich kann dir gar nicht genug. Cranky Shit, cranky Shit. Held, hier drüben. Kannst du mir helfen? Ja, nein, jetzt geht ja nicht. Und weg und plopp. Wow. Heftig. Ja, ich schmeck's bis dahin, schmeckt nicht gut. Ja, was willst du erzählen? Eier. Im Ernst jetzt? Eier, wir brauchen Eier, Eier brauchen wir Eier. Das ist eine jahrzehntealte Tradition. Die Eierfeier ist einer der wenigen Anlässe, bei denen alle zusammenkommen und ihrer Lieblingsbeschäftigung frönen. Cowboy-Kaviar verschlingen. Diese Stadt braucht einen Moralschub. Und wenn dir Rocky Mountain Austern kein Lächeln auf die Lippen zaubern können, dann kommt eh jede Hilfe zu spät. Leider wurde das Fest wegen dieser gottverdammten Sekte verschoben. Und Casey wird nicht als der Koch in die Geschichte eingehen, der daran gescheitert ist, perfekte Huevos zu servieren. Wir schaffen das. Aber zuerst müssen wir das Zeug für die Eierfeier aus dem Lager holen. Ein junger Kerl namens Kenny hat sie in der alten Scheune für mich eingemottet. Ich bereite hier alles vor. Und du gehst rüber und holst, was wir brauchen. Tausend Dank. Ein ganzer Stammbaum besteht aus Schützen. Und noch nie hatte einer von uns einen Unfall. Beeindruckend. Das nenne ich wahre Magie. Ja. Oh. Kann ich nicht irgendwie warten, bis es Tag ist oder so? Geht das nicht? Oder schlafen oder irgendwas. Ich denke, das geht irgendwie. So, Story-Mission, aha. Das sind die, die wir haben. Aha, ja, das sind ja die anderen. Aha. Okay, dann muss ich den da jetzt erstmal machen, oder? Ist da noch irgendwie, irgendwo, irgendwas anderes? Ah, lueg dort hin, genau, ich muss mit dem Dude reden, voll. Mit dem Pfarrer-Dude da. Hey du, Göttergespaßt. Bleib bei mir, denn schon bald werden wir den Untergang von John Seed miterleben. Komm her, Deputy. Oh, safe, oh, safe, oh. Beten ist eine persönliche Entscheidung. Genau wie Heilen. Oh. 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 Zweites Buch Mose 23, 25. Aber dem Herrn, eurem Gott, sollt ihr dienen. So wird er dein Brot Bist und du? dein Wasser segnen. Der lebt noch, Und ja? ich will alle Krankheit von dir wenden. Ich kann ein Ich bisschen hab rumschieben. Neuigkeiten für dich. Selbst in der dunkelsten Schaffen wir es, ihn Stunde ab der gibt es noch Matratze einen bringen? Lichtschimmer. Ich zwinge niemanden zu beten. Nein. Aber ich sag Kommt. dir, es hilft. Im Leben kann alles passieren, aber zwei Dinge bleiben immer gleich. Einatmen, Nein. ausatmen. Gut. Nein, verdammt. Wir müssen reden. Come on. Hoffentlich fällt diese Stadt nicht wieder in die falschen Hände. Komm her, Deputy. Runter da! Nein, pfui. Aber, nein. Nein, aus. Ich hab Neuigkeiten für dich. Nein. Gutes Timing, Deputy. Wir Also ich müssen bin barfuß. Hä? The fuck? Ach jetzt, come on, leck meinen Schwanz, du Arsch. Pissen, Mann. Yo. Ein Red. unbeschreibliches Gefühl, wieder in Fall's End zu sein. Ich bin froh, dass du noch mehr tun willst. Wir brauchen dich. Wie du sehen kannst, sorgt John Seed dafür, dass viele Menschen leiden. Und ehrlich gesagt, wird mir das zu viel. Diese Menschen brauchen mich. Ich trage die Verantwortung für sie. Aber das heißt, dass es immer schwerer für mich wird, Kontakt zum Widerstand zu halten. Falls du die Gelegenheit hast, sieh mal im Osten bei unseren Leuten auf der Woodson Schweinefarm vorbei. Ich habe schon ein paar Tage nichts von ihnen gehört. Das macht mir Sorgen. Wir können es uns nicht leisten, auch nur einen unserer Kämpfer zu verlieren. Solange die Stadt frei ist, können die Menschen sie ihr Zuhause nennen. Nicht kitzeln, meine Fuß. Hihihi, nicht kitzeln. No, nicht kitzeln. No, pfui. Hihihi, no, nicht. Hey, oh, don't do this. Yeah, don't do this switchy thing. I don't like this. No, stop doing this. Hässlich. Ü. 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 Ü, hässlich. Lutschen Penis. Nicht weggehen, Lutschen Penis. Lutschen. Nicht lutschen, lutschen. Ja, hallo. No, no, stopp. Hey. Nö, nicht abhauen. Jetzt lutsch meinen Schwanz. Mann. Penner. Du hast nichts gesehen. Komm, komm, wir gehen. Komm mit! Komm, komm mit! Gott, ja. Ja. Hoffentlich fällt diese Stadt nicht wieder in die falschen Hände. Okay. Mann, du meinst. So, gut. Jetzt muss ich da aber erst mal schauen. Gott der Samariter. Das würde ich eigentlich lieber machen, als den Truck holen, den ich eh schon habe. Einmal diesen da. So. Gut, und wo kann ich jetzt da Fahrzeug? Da vorne Fahrzeug. Da müsste ich noch irgendwo. Aha. Der Kollaps hat begonnen. John will, dass wir ihm viel Bliss dass wir so viel mit Bliss versetzten Dünger wie möglich in diesem Silo lagern. Aber seid vorsichtig, das Zeug ist hochexplosiv. Kabum. Wir werden gemeinsam zu den Toren von Eden marschieren. Ja dann, Eden. Wenn du meinst. Was ist da drin? Solange die Stadt frei ist, können die Menschen sie ihr Zuhause nennen. Was steht da? Meh. Könnt ihr ja Pause drücken lassen. So. Ja, da hinten hat es nochmal etwas. Ah, ein Safe, auch verschlossen. Yay. Oh, Kasse plündern, Dankeschön. Dass das niemand juckt, wenn ich dir da... Oh, Pizza! Wenn ich dir da alle ausraube, da liegen viele Pizzas. Ist das Pizza-Bote gsi da? Liefer die Pizza, große Krabbenpizza, ist die Pizza für dich und mich. So, also jetzt füllen wir erstmal da alles auf. So. Munition auffüllen, gut. Dann Gegenstände. Ja gut, brauchen wir ja nicht wirklich etwas. So, ja, der könnte noch witzig sein, aber... Der könnte auch noch witzig sein, aber... Der könnte auch noch witzig sein, aber... Hoppla. Die sind alle lame, aber... Ja, die sind immer noch alle lame. Was? Ubisoft Club? Und mit der extra geholt, ja was? Sieht gar nicht speziell aus, so. Egal. Den könnte ich noch kaufen, will ich aber nicht. Aber! Warte, was haben wir da so? Sieht da funny aus, Mann. Aber! Die sehen alle ein bisschen lame aus, aber! Sieht immer noch lame aus. Aber! Aha, da hinten. Könnte man nehmen, aber! Und der da ist es gegangen, ha? Mit denen? Voll, das Ding ist halt schon auch witzig so, aber... Aber es schiesst halt nicht, ja? Und mit dem könnte ich sogar schiessen. So geil. Ja, weiss ich nicht. Was soll ich nehmen? Nehmen wir den. Oh! Habe kommentiertes Kommentar, du da, habe kommentiertes Kommentar, kommentiertes Dude. So. Jo, Lauchi Boy, Abwehr, ja, Bro. Ja, aber, oder? So. Stelle ich da noch kurz auf Live-Chat um. Gut, dann... Ja, komm, machen wir fahren. Yeah. Hab was gehört. Hast du was gehört? Da war nix. Bereit, wenn du es bist. Okay, ja dann. Vielleicht sollte ich noch das Radio ausmachen. Ja? So. Gut, ja gemütlich. Fahrhilfe ab und es fährt alles von alleine. Super, tipptopp. Ah, schießen. Oh, cool. So, ja, und jetzt müssen wir eigentlich nur noch warten. Okay, er fährt einfach straight weiter, alles klar. Dann machen wir das doch. Entschuldigung, ich bin gerade mit dem Bon an mein Mikro angekommen. Alles noch dran. Sehr gut. Alles noch dran. Kann man nicht hinterher schauen. Kablamo. Okay. Kein Signal. Ja gut. Dann macht Green Jay das Oldschool. Oh, das ist schwer zum Steuern. Hure Lastwagen, Mann. Nein, stoppen. So. Ist da jetzt noch jemand? Ich gehe da drüben. Also. Oh, what the fuck? Alter! Ich will auch. Was für ein schönes Tier. Voll wunderschön. Und jetzt ist tot. Wundertot. Kein schlechtes Leben, wenn man was hat, wofür man kämpft. Das... Was? Hast du das mit dem kein schlechtes Leben jetzt auf das Ding da bezogen? Weil, das... Ja, maybe kein schlechtes Leben, aber ein ziemlich beschissenes Ende. Alter, wie die da einfach alles überkarrt haben, was ist da los, Mann? Totes Kuh, schießen Titte, so. Ja, Leute, läuft bei euch, ja? Plündern. Bedürfnisse vieler. Was war das? Das habe ich mich auch gerade gefragt. Oh shit, bang, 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 bang! Bang, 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 bang! Oh. Muss nachladen, gib mir Deckung. Pisset euch. In Bewegung. Schnauze, Mann. Scheiß Gedudel dort. Was? So. Jungs, das war's. Fertig da. Hat's da noch irgendwie... Ja, da vorne zeigt's noch irgendwas an. Was hat's denn da vorne? Hallo? Ruinieren wir ihm den Tag. Ich bin Hammer, glaub. bereit. Dann mal los. Gut. Ein Sternfried weniger. Ja. Du Wichser, du, Mann. Hey, nein, Alter. mehr als die Toten. Ja. Schweißbrenner bin ich. You Motherfucker! Als John alle in Falls End eingeschüchtert hat, Juck mich nicht. Halt die Fresse. Ich denke, du hast vielleicht einen. Ja. Ah, na siehst du Gott, ja. So, cool. Hehe. So, ja, der Wagen da sollte ich vielleicht nicht in die Luft sprengen, solange da mein Auto nebendran steht. Hier. Hi. Bin soweit. Auf geht's. Ja, I know, aber ich will jetzt erst noch den Wagen da hinter mir in die Luft sprengen. Kaboom! So. Okay, wir können weitergehen. Entschuldigung. Hetz mich nicht. Entschuldigung, ich kann keine Zivilisten wollen umbringen. Alles okay da? An mir gegangen. So, ich glaube, ich fahre falsch, oder? Ja, voll, ich fahre falsch. Ich muss da hin. So. Ups, nein, warte. Die gehen ja nicht kaputt, ja. Aha! Ah, auf das zielst du. Schon will ich sagen, Mädel. Aber weißt du was? Komm, machen wir da mal. Komm! Komm! Ich gerade nicht will mein Auto klauen, oder? Alti. Ist noch dran und da, wo es hingehört. Ich bring dich noch um. Ich gehe. Aber jetzt gerade versuche ich dich noch. Boom, Schakalaka. Ja, ich weiß. Es geht da unten ab. Aha. Aha. Ah ja, voll, das habe ich ja voll verhängt, da hat's ja Skillbaum. Oh, auf wie viel bin ich jetzt? 16. Gut, was hätte ich denn gern noch alles? Was ist das? Boomer! Ach so, ja gut. Brauchen wir gerade nicht. Ich spiele gerade eh nicht mit dem Boomer. Mhm. Sehr schön. Kostet aber 9. Okay. Was haben wir da so? Mhm. Klingt gut. Oh, cool. Klingt auch gut. Aber kostet alles so teuer. Geist. Aha. Takedown-Meister. Oh, heftig, heftig. Okay, was machen wir da? Weißt du was, komm, ich klatsche jetzt da einfach mal, weil ich gern mit dem Bogen spiele, so im Moment. Oh, warte. Da, machen wir gescheiter das da, macht mehr Sinn, oder? So. Und mehr Platz für Gegenstände in meinem Inventar. Oho, oho. Ist, denke ich, auch nicht schlecht, so von der Idee her, so. Gut, dann machen wir weiter, komm. Okay. Also, wir müssen jetzt dort über irgendwie. Was ist denn da unten los, Goffertami? Wo ist mein Truck? Da unten. Oh! Was bist du denn für einer, Digga? Alter. Gehst du wohl drauf? Hey, da kommt kein Ärger. Alles gut. Hey! Hey! Ja? Ah. Hi! It was nice to meet you. But now you have to go. Wie jetzt Zivilist gerettet? Hä? Was für ein Zivilist, wo gerettet? Der unten? Wirklich? Der lebt noch. Oh. Schweißbrenner benötigt. Ah. Hi! Bye! Oh Gott, nicht. Okay. So leicht kriegt man mich nicht. Ja, na ja, eigentlich. Pfui, böse. Aus. Gebe mir dein Haut. Ich suche mir einen besseren Winkel. Auf was willst du jetzt wieder ballern? Mädel, hast es? Wo ist jetzt? Ich hab Peggys gesichtet! Wo ist mein Truck? Fotze. Ja, wir machen das halt so. Ja. Und jetzt fahr einfach, fahr, mach du, Computer, fahr du für mich, ich bin zu high. Bring das gerade nicht an. Jetzt, das ist nicht dein Ernst. Hi. Verdammt! Schick Hilfe! You have to leave. Until I want to kill you. Ja, maybe hätte ich die jetzt gescheiter nicht in die Luft gesprengt, sondern jetzt eher den Wagen geklaut. Aber ist egal. Bin soweit. Auf geht's. So, Reise zum Wegpunkt. Tue er es. Also ich bin jetzt nicht am Fahren, ja, ich habe gerade die Hände frei. Das ist da mal wieder die Fahrhilfe. Fuck you. Ja, ist gemütlich so. Hi guys. Hi. Hi. Ich muss endlich irgendwie mal einen Helikopterplatz finden, so. Hi. Ah. Dort hat's einen Schnieper, ja? Moment. So. In Bewegung. Leg dich nicht mit Pocahontas an. Da kommt der Feind. Aufgepasst. Noch näher. Ja, jetzt nimm. Pocahontas hat zugeschlagen. Toll. Will man Muhaha machen und dann muss man während dem husten. Ich gehe da drüben hin. Kann man denn da noch irgendwie von unten rein? Oh, ficke. Au. Verdammt. Hey, jetzt. Bye. Tja. Hat auch ausgesehen. Jo. Ich gehe. Psst, alles gut, alles gut. Das ist so. Genau. Siehst du richtig. Das war viel zu knapp. Ah, hat's da irgendwas drin? Ne? Okay. Tja. Wir haben wieder ein Auto. Und wieder aussteigen. Because... Schauen wir mal, was dort steht. mir einen besseren Winkel. Okay. Dann nehmen wir doch das da. Das ist jetzt nicht dein Ernst. In Bewegung. Warte, Digga, bist du schon tot? Ah ja, okay. So, und was, du hast einen Puma gekillt? Ja, voll, ich sehe es. Cool. Hat du gut gemacht. Feines Mizi. Das nennt man wohl bohrende Kopfschmerzen. Maybe, schon möglich. Super, genau da wollen wir sie haben. Vergesst nicht, wofür wir kämpfen. Was war das? Ich gehe darüber. Wir sind besser als die. Das passiert, wenn man mit dem Feuer spielt. So, jetzt hat's funktioniert. Ja, ich weiß, ich habe Zivilisten umgebracht, aber ist mir scheißegal. So, gut. Also, dann holen wir uns doch wieder ins Auto. Lastwagen? Ja, Lastwagen klingt gut. Obwohl, den habe ich, glaub, ziemlich zerschossen. Ja. Und das da dürfte noch tipptopp sein. Ja, nehmen wir den. Bereit, wenn du es bist. Ernst? Ja, das hure Gedudel stellen wir wieder aus. So, es sind nur noch 900 Meter. Kann ja so gut wie nichts mehr passieren, oder? Ja. Nein, nein, ich schau da gar nicht erst nach links. Ich schau es gar nicht erst an. Aber nach rechts nicht. Ja, und wie geht's dir? Sieht gemütlich aus. Das hätte übel enden können. Glück gehabt. Halt die Fresse. Oh. Ja. Aus. Hörst du das? Nein, ich höre nichts. Was denn? Achso, ja. Aber I see, I see. I do not hear, but I see. Ich gehe da drüben. Ach, come on, jetzt habe ich den wieder umgebracht. Verdammt, ich habe mir doch so Mühe gegeben. What the fuck? Der hat irgendwie ein Einstoßloch da vorne. Da shit. Darfst du überhaupt tot sein? Ich kenne Leute, die sich das Leben genommen haben, als sie gezeichnet wurden, nur um John zu entkommen. Hm. Stand ja gestanden reden. Bin soweit. Auf geht's. Also ist das jetzt dein Platz? Okay, ja gut. Oh, fucking shit. Hab ich nicht gewusst, dass ich das ausgerüstet habe. Eines Tages. Oh, Moment, Moment. Das ist falsch, ja. Nein, Mann! Oh mein Gott. Was machen wir da Offroad? Alles gut bei dir? Deputy, hier ist Pastor Jerome. Sei vorsichtig, wenn du zur Schweinefarm der Wilsons kommst. Wenn die Sektenleute dich sehen, Du musst leise angreifen. Oh. Das erhöht ihre Überlebenschancen. Easy. Sneaky, sneaky. Ich gehe. Oh. Ah. Gut. You free. Ja, läuft. Hübsche Deko. Schön, schön. Ah. Hoffentlich hast du was Brauchbares gefunden. Jo, Ich Digga. hasse Sips Verschwörungstheorien. Aber wenn wir dadurch Zugang zu dem Sprengstoff kriegen, höre ich sie mir den ganzen Tag an. Er müsste auf seiner Ranch sein. Easy. Schnauze. Da kann man noch plündern, ja. Hallo. Oh. Hier draußen gibt es so viel Schönheit, wenn wir sie nur sehen könnten. Hä? Wie komme ich dort rauf? Ich sollte die Hülsen aufheben und meine eigene Munition machen. Bin ich doch hier? Aha, ach so. Ah, I see, I see. Hi. Ah, eine von der Geiseln ist umgebracht worden. Okay. Jetzt geht's aber los. Hä? Wo ist das Problem? Ausgezeichnet, Deputy. Genau solche Aktionen befeuern den Widerstand. Ja, eh, ist mir klar. Nee, ist klar, ist klar. Du inspirierst die Leute zur Courage. Ja, nee, ist klar. Ich habe alles befreit. Bam. Oh, hoppala, ich glaube, da haben wir einen Waldbrand ausgelöst. Entschuldigung. Ich wollte nur sagen, du machst echt verflucht gute Arbeit. Aber die Leute von Eden's Gate sind nicht von der Sorte, die einfach so Däumchen drehen. Wenn wir zuschlagen, schlagen sie mit voller Härte zurück. John wird versuchen, dich mit allem aufzuhalten, was er hat. Mit Helikoptern, mit bewaffneten Konvois. Shit! Wahrscheinlich sogar mit den Auserwählten, den Elitesoldaten der Sekte. Die sind gefährlich. Pass bloß auf dich auf. Okay. Ja, da könnt ihr ja wieder Pause drücken und es lesen, wenn ihr wollt. Ja. Afrika Ray, wo? Afrika Ray, wo? Wo Afrika Ray? Scheiße, was? Afrika Ray! Jetzt come on, explodier mal. Warte ja. Böses Hundi. Ja, okay, Hundi plündere. Hundi! Ah, Wolfi! Egal, Hundi! So, gut. Nächstes Ziel. Ist dort hinten. Warum? Wegen? Was ist denn dort? Ach, Alter. Ah, zurück nach Falls End, ja. Okay. Ja. Ah ja, schnell reisen kann ich da ja nicht. Voll. I do remember, I do remember. Was wäre denn das denn da noch? Weil das ist jetzt natürlich näher. Also, würde ich sagen, gehen wir erstmal das machen, oder? Also, einsteigen. Jo, Motherfucker. Wow, du bist ein Naturtalent. Ich weiß. Trotzdem danke. Lieb von dir. Aber das Auto da hat keine Schüsse abbekommen. Hehehe, habe gestoppt, bin ich Superman. Ha, tut mir leid. Er wusste nicht. Okay, los, los. Okay. Easy. Fahrhilfe ist an, Bluebird Time. Oh, jetzt komm. Nein, wir fahren jetzt einfach weiter. Fahr weiter. Fahr weiter. Geht doch. Chillig, chillig. Deputy, heute habe ich die Hände der Geiseln gehalten, die du befreit hast. Und wir haben gebetet, zu Gott gebetet, dass er uns Möglichkeiten offen hält. Da draußen sind Leute, die uns brauchen. Je mehr wir retten, desto höher sind unsere Chancen in diesem Kampf. Ich gewähre Unterschlupf und du führst die Herde heim. Das hat Spaß gemacht. Das MG gehört jetzt mir allein. Ja. Los, los! Vergiss viel besser. So. Läuft. Keine schlechte Idee, das mitzunehmen. Ja, gell? Ja, läuft bei dir mit der Autofahrt, ja? Aber ich würde sagen, wir nehmen den dort und sprengen den da in die Luft. Das war das Zeichen für Sprengen. Sehr gut. Gute Entscheidung. Okay. Ah. Yeah. An. Gemeinsam mit den üblichen Wettbewerben und Fahrgeschäften. Aber wir werden gedeihen, denn ich habe jeden Winkel dieses Tals für den Vater erobert. Tals für den Vater erobert. Die Leute fangen an, sich zu wehren. Und das nur dank dir. Mach Mut. Oh, ich will go mitfighten. Moment, Moment. Uga, Uga! Uga, Uga! Geil! Böse! Oh, come on! Hast du jetzt müssen verschiessen, hä? Hast du jetzt müssen verschiessen, du blöde Fotze, du. Ich kann jemanden wollen totschlagen mit dem Baseballschläger. Und wenn ich nicht den kann, dann muss ich halt dich totschlagen, du dämliche Drecksfotze. Was soll der Scheiß? Klaust mir da einfach meinen Kill mit deiner Scheißknarre, hä? Findest dich lustig oder was? Okay. Ich kann mich beruhigen, darfst du aufstehen. Hallo? Lieg da nicht so faul rum. Steh auf. Steh auf. Steh auf. Steh auf. Steh auf. Steh auf. Alter, jetzt pennt die da einfach. Penn nicht so scheiße. Ja. Entschuldigung. Ja, Inventar voll. Gemein. Was kann ich fortschmeißen aus meinem Inventar? Das brauchen wir nicht. Das ist auch irgendwie... Okay, nein. Kann man nicht herstellen oder so. Geht das nicht? Komisch. Mhm. Also ich sollte auch einfach dringend mal verkaufen, ha? Ja komm, Wölfe finden wir glaube am meisten, oder? Dann kann ich das nicht irgendwie fallen lassen. Ja gut, dann halt nicht. Oh Mann. Jetzt bin ich allein. Oh, hast du einfach müssen sterben? Hey, nein. Ja. Gemeinheit. Hey, du! Hey, du! Ah, come on! Immer sterben die so schnell. Gemein. Mann. Okay, dann gehe ich halt. Lame. Alle so lame. Sogar der nächste, der mich begleitet, ist nicht so ein lame Späge. Boom. Oh, cool. Geiler Sound. Erstmal plündern. Ja, was haben wir denn da alles? Da könnt ihr wieder lesen, bla bla bla. Ah, ups. Gibt das wieder. Aha, das kann man gar nicht auftun. Das war nur da zum Wechseln gewesen, okay. Hey, das ist das Telefon. Sid, hier ist Sid. Ich rufe dich an, falls sie dich kriegen. Die meisten Leute halten dich für irre, bist du aber nicht. Du bist kein irrer Verschwörungstheoretiker, der was von Bigfoot, der Erde als Scheibe oder gefakten Mondlandungen daherfaselt. Du bist keiner dieser traurigen, einsamen Menschen, deren Leben so öde ist, dass sie sich eine fantastische Traumwelt ausdenken müssen. Okay. Du hast keine Verschwörungstheorien, du hast Verschwörungsfakten. Alles, was du sagst, ist die Wahrheit. Mit echten Beweisen, die sie untermauern. Und wenn du sagst, dass Eden's Gate eine Erfindung von interdimensionalen Goblin-Vampiren ist, um uns den Glauben an Gott und unsere christlichen Werte auszutreiben und eine Apokalypse auszulösen, Fände ich dann das weißt gut. du, dass das wahr ist. Zip, du Cool. weißt, wer du wirklich bist. Ja, okay, läuft. Geil, geil. Jo, Digga. Die sind da. Es sind immer nur die. Du weißt, wovon ich rede. Ja, warte, ich muss da erstmal das Radio kaputt machen. Weißt du, ich hab die Musik ausgestellt und trotzdem läuft da Musik. Okay, erzähl, was? Ah, noch jemand, der nach Gerechtigkeit sucht. Ja, immer. Ja, ich weiß, wer du bist. Du bist dieser Deputy, der diesen Globalisten Peggys kräftig in der Scheiße rührt. Alles an dieser Sekte stinkt. Du weißt, dass ich recht habe. Yep. Sprich es aus. Sag es zusammen mit mir. Wir sind alle Sklaven der Regierung. So ist es. Gedankenkontrolle. Ganz genau, Partner. Das planen die schon die ganze Zeit. Du Ach weißt es, du ich Scheiße. weiß. Und du willst wissen, wie sie das machen? Es ist im Essen. Tja, jetzt nicht mehr. Du und ich, wir beide ficken die Regierung. So richtig. Mein Name ist Zip Köpker. Ich erklär's dir auf dem Weg. Komm mit. Alles klar. Ja gut, mach das. Ist nicht gut, soll ich das Fahrzeug wegfahren? Bist du verwirrt? Die Welt geht nicht unter, wie die Sekte behauptet. Das ist doch nur so eine teuflische Einschüchterungstaktik der Regierung, um uns von dem abzulenken, was wirklich passiert. Das hier ist Ground Zero für alle Regierungs-Arschfickversuche, Babyfarm, Chemtrails, Wettermanipulation, Pestizide, genetisch verändertes Zeugs und sowas alles. Ich habe mich mal ein bisschen an dem Viehhof da oben umgesehen und die hatten da fässerweise dieses gehirnzersetzende Zeug. Du weißt, wovon ich rede. Also jetzt doch. Das Bliss. Sie verfüttern es an die Tiere und wir essen es dann. Die wollen uns chemisch gefügig machen. Und deshalb müssen wir diese Werkzeuge der Indoktrinierung zerstören. Aha. Ja, wenn du meinst, Digga. Wo genau gehen wir jetzt? Straßensperren, die umherstreifenden Sicherheitsdämonen. Keiner wollte es glauben. Sicherheitsdämonen. Bist du leicht beknackt oder so? Ey, Und mit wir meine ich du. Ich habe eine Verbindung zu diesem Tier. Ich bring's nicht übers Herz, sie zu töten. Ganz recht, Deputy. Ich spreche von Euthanasie. Anders geht es nicht. Pass auf, dass du alle erwischst. Meinst du eventuell da die Viecher, wo ich vorher umgebracht habe? Okay. Ey, what the fuck ist mit dir los, Digga? Alter! Alter! Alter, hänge mal! Hänge mal! Häng! Bro! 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 Bro, stopp! Bro! Bro! Alter! Alter, jetzt! Ey, du kommst jetzt so etwas vom Basic vergessen über, Digga! Da sind Sie, Deputy. Aber so etwas! Du Fixer, du Verdammte! Ich mach dich kalt, wenn du mich zum Narren halten willst. Du Penner, Alter! Das tut weh! Was hat der Scheiße? Elende Ficker! Alter, du Wichser, Mann. Du Wichser. Ah. Du warst so flauschig. Gute Nacht, Füße. Geil. Oh, süße Daisy, du warst einmalig. Alter, die gar nicht. Ist ja hammergeil. Dort unten erledigt sich alles von selber. Hast du alle erwischt? Nö, ich sehe noch welche. Ja, das hat's noch, das hat's noch. Wird schon noch erledigt. Du musst die anderen auch erledigen. Ja, wart, wart. Schilderlabe. Okay. What the fuck? Digga, Wolfi dort am Rumjumpen, Mann. Oh, jetzt gibt's Battle. Jetzt gibt's Battle. Alter, jetzt battlet euch mal. Hey, nein. Okay. Einfach müssen wir nachhelfen, ja. Ah. Okay, cool. Gehen wir uns go battlen mit denen. Heftig. Nicht abhauen. Ist irgendwo noch Gegner? Sicher den Viehhof haben wir doch. Nicht? Komm in die Gänge, Mann. Mach ich doch. Schlägt da draußen etwa einer rum? Spaß. Woher kam das denn eben? Ah! Gut. Oh. Aua. Ich werde hier alles vermieden. Ihre Verstärkung wird in das Feuer Gottes laufen. Cool. Jeder Dämon, der sich hierher wagt, wird in die Luft gejagt. Ja, wenn du meinst. Das sollte reichen. Ja, ich warte. Hallo? Okay, das wird lustig. Wartet, wartet, wartet. Es explodiert ja gar nicht, the fuck. Nee, das geht ja immer noch nicht. Komm da nicht raus. Ja, du. Skill. Hast den Weg gefunden? Wehrlose, unschuldige Tiere verletzen. Das können Sie vergessen. Nie wieder! Ah, kommen Sie. Moment. Was? Oh nein! Nein! Sie haben Kühe dabei! Brian? Davy? Sheena? Nein! Dreht um, Kühe! Kommt nicht! Nein! Geil. Aus. Hallo. Oh, ups, daneben. So. Das geht mir dermaßen nach. Aber ich schätze, wir haben Yes. Cool down. Nochmal eine. Schön, schön. Die Geräte hat den Kühe gekillt, geil. Sie treibt uns zu unaussprechlichen Taten. Die wissen, wie man mich verletzt. Aber ich weiß, wie man sie ausbluten lässt. Aus persönlicher Erfahrung. Aber ich kann dir helfen, Deputy. Ich kann die Sünde abwaschen. Ich kann deine Seele reinigen. Weißt du, was wir tun werden? Es wird Wir werden schwierig. sie da treffen, wo es weh tut. Schmerzhaft. Aber es wird sich lohnen. Meine Leute sind auf dem Weg zu dir. Sie werden dich zu mir bringen. Kämpfe nicht. Denn je stärker du dich wehrst, desto gründlicher werden wir deine Seele schrubben müssen. Hört auf, alle immer gleichzeitig reden. Verflucht nochmal. Du hast schon mal so richtig in die Cornflakes gepisst. Der wird dir Ja. alles entgegensetzen, was er zu bieten hat. Pass bloß auf dich auf. Dutch out. Geiles Siech. Ich sage ja eigentlich eher ins Müsli geschissen, aber in Cornflakes pisst ist auch gut. Diese Kreaturen hatten Beste. Die Deputy-Jagdsaison ist eröffnet. Weißt du, was wir tun werden? Einfangen, nicht Wir töten. werden sie Nehmt da die treffen, wo es weh Festgeschosse. tut. Die Hi. armen Tiere hier haben den höchsten Preis für unsere Freiheit entrichtet. Sie sind Helden und Patrioten. Was Wir ist werden ihre Blissgeschoss? Opfer ehren. Denn die Geschichte lehrt uns, dass jeder große Triumph mit einer Tragödie. Wir brauchen den Deputy lebend. Das stimmt. Ein Es wird Zeit, mal etwas tiefer zu graben. Du fragst dich sicher wo. In der alten Gold. Immer redet alle gleichzeitig. Nein! Ey! Ey, was ist denn das gsi? Alter! Schieß mit dem Bliss. Nein! Oh. Oh, okay. Oh, dort Drogen! Bist du Drogon? Bringst du mir die Drogen? Kommt mir nicht sehr würdig vor. Das haben wir nicht zu entscheiden. Bring ihn runter zum Wasser. Die Reinigung beginnt heute Hey, Nacht. Pfote weg. Hey, was für Reinigung? Hey. Wow. Das war sehr schön zu aufwachen. Oh, Denn nur dann oh, hässlich. können wir im Lichte Gottes stehen und durch sein Tor gehen ins Paradies. Der da nicht. Das will er nicht. Hey John. Oh. Oh, endlich. Ah, Hurensohn, habe ich wollen sagen. Ah, Schwanzlutscher. Und die Reinigung, John? Nein, Joseph. Du musst sie Hey, lieben, John. Josep. Lass dich von deiner Sünde nicht abhalten. Bringt ihn zu mir. Droge. Hey. Bist du Weihnachtsmann, bringst du mir mehr Drogen? Hi. Trotz allem, was du getan hast, kannst du immer noch erlöst werden. Hä? Kennen wir uns? Du bist nicht irrtümlich oder zufällig hier. Du bist hier durch die Gnade Gottes. Laber nicht. Gib mir mehr Drogen. Drogen. Nun bleibt abzuwarten, ob du dich entscheidest anzunehmen Ja, Drogen. oder ob du ablehnst. Droge. Droge? Er wird die Entzündung erreichen. Droge. Kuscheln? Nein, Droge. für dich geschlossen, John. Ah, Droge. Ja, Joseph. Ah, Droge. Gib mir Droge. Hey du. Hey du. Hey du, gib mir Droge. Hey. Hey du. Hey. Hey, gib mir Droge. Wirst erkennen, Hä? jede Sünde, die du je begangen hast. Nein, wirklich nicht. Gib mir Droge. Klein. Alter, nein, Droge. Dann sehen wir, ob du die Entsühnung wert bist. Bin ich nicht, gib mir Droge. Penner. Droge? Daji. Hallo? Wenn wir einfach beichten. Wenn wir einfach sofort beichten, wird alles gut, oder? Nein, aber gib mir Droge. Wieso? Hast du Droge? Beichte ohne Schmerz. Hast du Droge? echte Beichte ist. Ihr schreit eure Sünden heraus, dann tragt ihr sie auf eurem Fleisch, bevor John sie euch abnimmt. Ein wunderbares Gefühl. Droge? Peggies. Droge. Oh. Alter, bin ich stoned. So schön. Toten. Oh, schau wie schön. Hallo. Au, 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 Daci. Ich wach mir auf und wir ja mit so einem Scheißvolk gelabert. Oh, mein Kopf. Schnauze da draussen. Oh. Und zeig kein Erbarmen. Oh hey, dich kenn ich doch. Hey, Droge. Bleib bei mir. Ja? Hast du Drogen für mich? Oh, sind das Drogen? Hallo? Junge. Au. Ah, ich habe keine Munition. Ah, ups. Und da habe ich noch zwei Schuss. Ja. Oh, ja, das ist jetzt weniger gut. Jetzt habe ich wieder wollen hin. Dann geben wir mal die rüber. Ah. Okay. Alter! Bye. I said bye. So. Den habe ich jetzt zwar nicht gesehen, einfach nur so auf gut Glück geschossen, aber ja, hat getroffen. Gut. Schön. Waffen sind nur so gut wie ihre Schützen. Hey, Kumpel. Ist so. Munition, Munition. Hey, Bruder. Was geht so, Kumpel? Gnade Gott. Na, wie geht's? Jo, gut. Ja. Ich habe einen Plan. Schön für dich. Die schaffen es nicht. Ich brauche Munition. Diese verblenden. Aha. Ja, voll. Jetzt laufen sie davon. Schön für dich. So, okay, okay. Ja. Ah, da hat's nochmal eine zum Plündern. Cool. Haufenweise Jerky. Der Scheiß ist überall. Sei stark und mutig. Zeig keine Angst und lass dich nicht einschüchtern. Denn der Herr, dein Gott, Tja, ist bei da dir. müsste die Mini doch irgendwo da unten liegen, oder? Ist nicht mehr da. Doof. Tja. Okay, ja gut dann. Hier drüben, Deputy. Jetzt geht's ab, jetzt geht's ab. Jetzt geht's ab. So ist es richtig. Hier. Diese Verblendeten. Jetzt laufen sie davon. Komm her. Ich habe einen Plan. So. Zielen. Wie viel Schuss habe ich eigentlich drin? Ah, easy. Ich bin sehr ungern auf dieser Seite einer Waffe. Scheiße. Wenn du einen Peggy siehst, schieß ihm bitte ins Gesicht. Okay. Dank dir kann ich wieder im Spread Eagle saufen. Ja, hab ich gern gemacht. Und sonst, wie geht's euch so? Alles fit? Lass dir von der Sekte keine Angst machen. Nein, eh nicht. Du aber auch nicht, gell? Gute Arbeit gsi da, Jungs. Stolz auf euch, habt ihr gut gemacht. Hey, ich gehe noch ein bisschen plündern, ja. Ah, da könnt ihr wieder Pause drücken, wenn ihr wollt, und lesen. Schrote Flint. Schon, tut's weh. Okay. Was haben wir da oben noch? Nicht? Okay, ja gut. Ich war echt glücklich, als ich gehört habe, dass du Falls End befreit hast. Ja, also. Erzähl. Was willst du? Hier drüben, Deputy. Sie. Ich wusste, dass es Ärger bedeutet, als wir dich nicht finden konnten. Doch zum Glück hat der Herr mir die richtige Richtung gewiesen. Wir Ist haben das dich so? Wieder, aber es gibt noch andere, die unsere Hilfe brauchen. Die Sekte verlagert den Rest der Gefangenen. Merle haben sie auch. Die Zeit läuft. Nimm dir, was du tragen kannst, und rette sie. Ich rufe ein paar unserer Leute zusammen. Wir werden sie brauchen, wenn wir das durchziehen wollen. Ja, okay, wenn du meinst. Aber, Leute, das machen wir nächstes Mal. Ich würde sagen, danke vielmals fürs Zuschauen und bis dann. Peace.